Hallo, ihr wundervollen Menschen. Willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin Desiree und ich bin Heilpraktikerin für Psychotherapie und Life Coach. Und auf diesem Kanal dreht sich alles um Musik. Und heute ganz speziell starten wir die richtige NF-Reihe sozusagen. Ich selbst bin schon ein bisschen länger NF-Fan. Mein Kanal ist aber neu und ich liebe die Texte, die Musik, die Beats, alles von NF. Und ich würde das gerne mit euch teilen. Einige von euch werden wahrscheinlich auch schon alles kennen. Hm, aber das, was euch hier erwartet, ist quasi keine Blind Reaction, sondern eher Analyse, Deep Dive in die Lyrics, in die Bedeutung, auch in die Videos, die es geben wird. Wir versuchen uns so viele Perspektiven wie möglich anzugucken, was er alles meinen könnte. Und ja, und nebenbei haben wir noch ein bisschen Spaß mit der Musik, würde ich sagen. Genau, und ich werde versuchen, die chronologische Reihenfolge Stück für Stück durchzugehen. Und ich freue mich riesig auf den Start dieser Reise. Und womit könnte man Besseres anfangen als mit All I Have? Und ja, von daher, lasst uns jetzt nicht weiterreden. Lasst uns reinspringen und loslegen. All I ever wanted was somebody to hear me, and all I ever wanted was somebody to feel me. And everybody wanna tell me that I'm out of my head when I'm on the mic, that's fine, but that don't scare me. It's been a long time, but I'm back now. Rap out, welcome to the rap house. Rap out, where I live till I pass out. Blackout, everybody keep on wondering if I still rap now. Are you serious? Anybody out there hearing this? Yo, I came in the game as a lyricist, and I'ma leave like that, period. You sniff lines, I'll write lines. You've now entered in my mind, and you better get ready, cause you might find I'm from a different place in my kind. It's a little Okay, lasst uns hier schon mal Pause machen. Ich komme ja gerade aus dem Album 4 und das ist jetzt natürlich ein kleiner Kontrast, weil wir haben ja jetzt hier den hungrigen neuen NF. So. Das erste Album beziehungsweise die erste EP, die so richtig auf den Markt kam ähm, ja, mit Label. Und das, worum es hier geht, ist, ich habe Bock. Ich habe einfach so richtig Bock. Das ist genau meins. Und let's go. Ne, und wenn wir uns im Prinzip das 4 Album anhören, wo wir dann so Songs wie Washed Up drauf haben und er sich dort fragt, ey, wo ist der alte NF? Dann glaube ich, wird er unter anderem diesen NF adressieren, der hier in All I Have auftritt. So. Und ja, von daher ist es spannend, gerade diesen Kontrast zu sehen. Und ich liebe diesen Song schon sehr lange. War lange auf Repeat in meiner Playlist. Ja, von daher lasst uns einfach erstmal nochmal weiterhören. bit different than yours. Quit slurring, fine. Ja. Sniff lines, I'll write lines. You've now entered in my mind. Ach, genau. You sniff lines, I write lines, da sind wir. Alles, was er hier sagt, dreht sich ja auch gerade in dieser Zeile, ne, darum, wie sind andere Rapper, die es schon geschafft haben, vielleicht auch, ne? Oder vielleicht auch, die es noch nicht geschafft haben, aber die dieses vorgefertigte kommerzielle Rapperleben haben, vielleicht auf einer Ebene. Ne, also das, was sie auch dann in ihren Songs präsentieren, so, ey, guck mal hier und ich bin der Rapper und ich habe irgendwie dies und das am Start und mein Leben ist cool und ich bin so, so. Und die aber nicht so richtig hungrig sind, sondern die sich so ein bisschen auf ihrem Können ausruhen. Und NF sagt, ey, mit dem Scheiß Drogen und all dem braucht er mir nicht kommen. Ich will einfach Master werden auf Rap. So. Und es kann natürlich auch sein, ne, dieses You sniff lines, I write lines, dass es auch einfach viele Menschen gibt, die in die Kunst gehen, die in die Musik gehen, die genauso wie NF auch Themen haben, Probleme haben und die sich dann aber mit der Zeit, auch mit dem Erfolg vielleicht, der kommt, oder dem auch Nicht-Erfolg, Drogen zuwenden und da drin untergehen. So. Während er sagt, nee, damit habe ich nichts zu tun, ich mache hier meine Arbeit. So. Auch wenn ich Themen habe, aber ich verarbeite die in der Musik, nicht in Drogen. Ja, aber jetzt weiter.
And you better get ready cause you might find I'm from a different place in my kind. It's a little bit different than yours. Quit snoring, hip-hop isn't dead. It's just been in mourning from the moment I quit recording. Quick record this, listen I'm warming up and you're misinformed. If you think that I'm slipping up, this ain't sick enough, then I'll skip the chorus. I've been here, ain't nobody hurting me. Yeah, I'ma turn this beat to a murder scene. I live for the world, I live for the king, I live for the king. Focus, wrote this with emotion. Das ist natürlich immer wieder ein spannender Punkt, ne, wenn er das mit einbringt, sein Glauben an Gott, I live for the King. Mm. Und auch jetzt die Parallele, ich finde das so spannend, ne, zu 4, wo er quasi sagt, eigentlich habe ich gerade die Connection verloren, eigentlich, ich brauch die Guidance, aber sie ist nicht da. So. Mm. Wo er sich so lost fühlt. Und auch in dem Song 4, wo er sagt, ich halte den Gaskanister, also den Benzinkanister und frage Gott gleichzeitig, ob er derjenige ist, der meine Menschen in Brand gesetzt hat. Das heißt, NF ist gerade sowieso mehr oder weniger in einer Form von Glaubenskrise. Und es ist wichtig zu sagen, er ist kein Christian Rapper, sondern er ist ein Rapper, der auch Christ ist. So, und mehr nicht. Und ab und zu erwähnt er halt eben auch einfach Gott, weil es zu ihm gehört. Aber es ist nicht das Einzige, wofür oder worüber er rappt. Ja. Genau. Ich lasse es so stehen, weiter geht's. I live for the world, I live for the king, I live for the king. Focus, wrote this with emotion. It's hard to get a break when the doors ain't open. It's hard to get a shot when the gun ain't loaded. And it's hard to make a living when nobody wanna notice. Hold it, what am I insane? Maybe playing crazy. Put me in a room with a mic, you will not restrain me. You do what you want, but you can't contain me. Lazy is not a character trait of mine. Don't wait in line. This is the current condition of my state of mind. Don't tell me that this isn't real. Don't tell me this ain't how I feel. This is all I have, all I have. Sorry, ich habe ein bisschen zu früh Stop gemacht, aber ich weiß, dass er gleich sofort in den nächsten Verse reingeht, deswegen wollte ich versuchen, im richtigen Moment Stop zu machen. Ist nicht ganz gelungen. Aber der Refrain, ne, dieses It's all I have. Und es zeigt immer wieder, und das zieht sich ja wie so ein roter Faden auch durch all seine Alben, durch viele seiner Songs durch, dass Musik seine einzige Passion ist. So. Gut, inzwischen kann man wahrscheinlich mit ihm drüber reden, wie es mit seiner Familie aussieht. Aber seine Vision, das, was ihm eingegeben wurde, das, was ihn ausmacht, das, was durch ihn hindurchfließt, ist die Musik, ist die Kunst, ist die Möglichkeit, sich seinen Gedanken, seinen Emotionen einen Ausdruck zu verleihen und sie auch gleichzeitig mit zu verarbeiten, bis zu einem gewissen Grad. Und wenn du in sowas reingehst, wenn du in diese Passion anfängst zu leben und sie zu deiner Profession machst, und dann kommen Leute zu dir und sagen, wer bist du denn? Was kannst du überhaupt? Dann ist das schwierig. So. Und gleichzeitig zieht NF seine Kraft auch da draus. Ne? Ich meine, auch da schon wieder die Referenz zu Washed Up. Aber nicht zu Washed Up, zu Give Me a Reason. Das fand ich ganz schön. Wo er auch sagt, ey, ich brauche mal wieder Leute, die mir sagen, dass ich es nicht drauf habe. Leute, die mir sagen, dass ich aufhören sollte, weil das, was ich da mache, das ist Bullshit. So. Und das ist das, was ihm den Anreiz gibt, noch besser zu werden, noch mehr da reinzugehen. Und das ist das, was wir hier haben. Zu der Zeit wurde ihm noch gesagt, Alter, lass das. Brauchst du nicht. Das ist nicht gut genug. Die ersten Sachen kamen, ne? Deswegen war er auch schon in dem Label, aber das hat ihm noch ordentlich Feuer gegeben, noch besser zu werden. Und es allen auch zu zeigen einfach. Ja, weiter geht's. This is all I have, all I have. All I ever wanted was somebody to get this. All I ever wanted was somebody to play this. Yeah, take my song, put it on they play and get goosebumps every time they play it. Wait this. This my calling and not father. Maybe I should just not bother. Go back to that 9 to 5, but I am not a quitter, so quit that. I never been a killer, but I guarantee I kill tracks. Put him in the coffin, lost it. Rip that, trying to make an impact in rap. Is that insane? Well, I guess so. Rap though, but it give me that pain.
mental, and you ain't never gonna make it. It's all mental. I am in a place where I can't let go. I still work a job and do this, and y'all know it's stupid. I thought all you had to do was get a record deal and yo, things start moving. But that's not the case, because most of the time, the artists you hear, you keep on thinking that artist is new, but that artist has probably been at it for years. Ich finde diese Zeile einfach immer wieder so wichtig und so gut. Dieses, du hörst den Künstler jetzt, aber der ist wahrscheinlich schon seit Jahren dabei. Nur weil du vielleicht gerade seinen Durchbruch auch erlebt hast, heißt das nicht, dass er jetzt angefangen hat. So. Und auch hier, ne, ich meine, die EP, wo All I Have drauf ist, ich habe gerade den Namen vergessen, mm, ist ja auch nicht das Erste, was er gemacht hat, sondern es ist das Erste, was quasi auf dem Markt wirklich vermarktet wurde, was ankam. Und davor war er schon Ewigkeiten unterwegs und hat seine Arbeit gemacht, hat seine Leidenschaft verfolgt. Und er ist halt immer besser geworden und immer besser geworden. So funktioniert das. Genau, aber das ist dann so dieses, oh, da ist dieser neue Künstler, dieser neue Sänger auf dem Markt. So neu ist der gar nicht. Ist vielleicht neu auf dem Markt, ja, aber nicht neu in seiner Arbeit. Genau. Und für mich ist es auch so, ne? Als ich NF entdeckt habe, das ist 3 Jahre her, mm, da war der schon so lange unterwegs. Aber für mich war er ein neuer Künstler. Und das Coole für mich war, es gab plötzlich so eine Latte an Songs, die ich entdecken konnte. Ich musste dann nicht von Album zu Album warten. Inzwischen bin ich an dem Punkt, wo ich jetzt auch ein Jahr auf das 4 Album gewartet habe. Oder die EP. Aber weiter geht's. The time, the artist you hear, you keep on thinking that artist is new, but that artist has probably been at it for years. Yeah, in the back of my mind thinking, am I wasting my time dreaming? And I ain't got no money in my wallet, but I guarantee no way that I ain't gonna leave this. I need this, I swear to y'all, I need this. And this hip hop's in my veins, if you cut me, I'ma bleed it. And yo, what you think I'll write? Ich wollte noch mal kurz ein Stück vorwärts springen, weil er auch sagt, ne, dass er mehrere Jobs nebenbei parallel gemacht hat. Das ist das, wie viele Künstler auch anfangen. Ähm, und nicht nur Künstler, auch Menschen, die generell eine Passion verfolgen, die mit etwas selbstständig erfolgreich sein wollen. Als ich angefangen habe, als Heilpraktikerin selbstständig zu arbeiten, ja, das hat nicht geklappt mit, ich packe meine Webseite online und let's go und dann kommen die Klienten von allein. So funktioniert es halt nicht. So, das ist jahrelange Arbeit reinstecken in präsent sein, in sich zeigen, in SEO-Optimierung, was auch immer, Google-Optimierung, aber auch irgendwann, dass sich der Stamm von Kunden aufbaut über Empfehlungen. Die Empfehlungen sind das, was am meisten bringt. So, hey, ich habe da diesen neuen Künstler gesehen. Boah, ich habe da diese neue Therapeutin. Du hast ein Problem? Ah ja, guck mal, da könntest du hingehen. Oder, ey, der Song passt gerade richtig gut auf dein Thema. Und darüber spreadet sich das meistens eher. Gut, in der Musik kann man dann noch über Medien, Radio und so weiter sprechen, klar. Aber in den Anfängen ist es viel über die Weiterempfehlung. Und ja, auch hier, if you cut me, I'm gonna bleed it. Es ist alles, was er machen will und nichts anderes. Alles andere, was er gemacht hat, die anderen Jobs, haben nur dafür gedient, damit er das, was er jetzt machen kann, was er liebt, wirklich auch umsetzen kann, weil er braucht Geld zum Überleben. Und das hat er mit seiner Kunst noch nicht verdient, mit seiner Leidenschaft. Inzwischen ist das ein bisschen anders. Weiter. In my veins, if you cut me, I'ma bleed it. And yo, what you think I'll write raps for no reason? No. Take my pain and I put them in a song. Ever since them pills, they took my mind. I've been a different person. Don't try to predict my verses. What you're hearing now is me. Whether I'm in front or behind that curtain, I stand behind these words. I'm a Christian, but I'm not perfect. Don't tell me to calm down, I'm calm now. Listen, I'm just working. Da ist schon wieder so viel drin, deswegen mache ich schon wieder Pause. NF hat seine Mutter verloren. Ich vergesse jedes Mal, wie alt er war. Aber da hat er auf jeden Fall schon längere Zeit Musik gemacht. Das heißt, es war gar nicht, ich glaube, da war er schon erwachsen. So. Und ja, das verändert einen. Er war ja trotzdem unglaublich jung und es gab eine unglaublich krasse Vergangenheit. Da kommen wir aber noch später in How Could You Leave Us zu.
Das hat ihn verändert. Und jetzt habe ich den Faden verloren. Was wollte ich noch sagen? Ach, jetzt habe ich mich in diesem Mutter-Ding ein bisschen verloren. Ich höre noch mal rein. They took my mom. I've been a different person. Don't try to predict my verses. What you're hearing now is me. Whether I'm in front or behind that curtain. Richtig, genau, das wollte ich noch. Das, was ich an NF so inspirierend finde, ist, dass es real ist. Real Music. Und das hat mich inspiriert, auch als Coach und als Therapeutin bis zu einem gewissen Grad real zu sein. Natürlich geht es nicht darum, dass ich meinen Klienten meine Geschichte erzähle. Das ist ja Quatsch. Die kommen ja zu mir, weil sie mir ihre Geschichte erzählen wollen. Aber im Sinne von auch menschlich sein, durchblicken lassen, weil es ist ja oft so dieses, naja, du bist ja Therapeutin, das weißt du natürlich schon alles oder dir passiert das natürlich nicht. Dein Leben ist wahrscheinlich richtig gut. Oh mein Gott, nein, auf gar keinen Fall. So, also es ist auch nicht richtig schlecht. Es ist einfach ein normales menschliches Leben mit Auf und Abs und Dingen, die mir passieren und, ne, also so diese Realness zu bewahren und mich zu zeigen. Egal, ob ich jetzt nun in einem Arbeitskontext bin, ob ich mit Freunden bin, ob ich mit der Familie bin und so weiter. Und natürlich sind es unterschiedliche Aspekte von mir und gleichzeitig ist es mir wichtig, kein Fake darzustellen. Und genauso ist es mit NF. Wir können uns immer darauf verlassen, dass es kein Fake ist, was er erzählt. So. Und das liebe ich an ihm. Und viele andere auch. Weil er einfach erzählt, worum es im Leben auch geht. Was es für Erleben gibt, was der real shit ist. Ja. I stand behind these words. I'm a Christian, but I'm not perfect. Don't tell me to calm down. I'm calm now. Listen, I'm just working. Yeah, it might take a minute to get it, but once you get it, everything will be crystal clear. I don't think they see my vision here. I don't think they see my vision here. Don't tell me that this isn't real. Don't tell me this ain't how I feel. Oh, this is all I have. All I have. Don't tell me that this isn't real. Don't tell me this ain't how I feel. Oh, this is all I have. All I have. Oh, yeah. Entschuldigt, ich mag die Stelle auch total gern, aber ich will einfach auch in regelmäßigen Abständen Pausen machen. Diese Gesangseinlagen, die wir hier schon hören, und mitzukriegen, wie über die Zeit, über die verschiedenen Alben die Stimme immer weiter expandiert, bis hin zu den letzten Songs wie Sorry oder Home, wo ich echt Gänsehaut bekommen habe. Und ich ging mir auch schon mit All I Have so, dass ich dachte, Alter, krass, der kann auch singen. Und ich meine, ne, wenn man sich die ganzen anderen Reaction-Kanäle anguckt, die diesen Song sich anschauen, die Reaktion ist überall die gleiche. Ach krass, er kann auch singen. So. Und es zeigt einfach immer wieder, wie breit er aufgestellt ist. So. Und ja, was ist eure Passion eigentlich? Meine Passion ist tatsächlich die Arbeit, die ich mache. Deswegen habe ich diesen Kanal hier aufgemacht. By the way, wenn euch das gefällt, abonnieren, liken. Und auch dafür habe ich andere Jobs angenommen und gemacht, damit ich quasi irgendwie meine Praxis halten konnte in den Anfängen. Und deswegen mache ich diesen Kanal, damit ich das, was ich liebe, nämlich Menschen und Perspektiven zu erforschen, mit so vielen Menschen wie möglich da draußen teilen kann und in der Hoffnung, andere Perspektiven zu erweitern. Aber genug gequatscht, weiter geht's. Don't tell me that this isn't real. Don't tell me this ain't how I feel. Oh, yeah. All I have. Don't tell me that this isn't real. This isn't real. This isn't real. This is all that I have. This is all that I have. Ja. Don't tell me
isn't real. Ähm, wir hören so oft von anderen Menschen: „Ach komm, es gibt doch so viele von dir schon da draußen, so viele, die Musiker werden oder Rapper werden wollen, so viele, die Heilpraktiker für Psychotherapie sein wollen. Wa Also, die Konkurrenz ist hoch. Lass es einfach so. Ähm, Gib auf und such dir was Richtiges, irgend 'ne Festanstellung. Ähm, Dann bist du safe, dann hast du deine Rente, all dieser ganze Schnulli. Und so wachsen wir auf und das macht uns natürlich Angst. Und oft genug wollen wir aussteigen, oft genug wollen wir den sicheren Weg nehmen. So. Und es bleibt oder es braucht Kraft und Mut, da dran zu bleiben und zu sagen: „Nein, das ist das, was ich machen will. Das ist das, wofür ich hier bin. Das ist das, was mein Herz erfüllt. Und das ist das, was ich nach draußen geben möchte, was ich in die Welt bringen möchte. Ich mache weiter." Von daher ist das auch die Message, die für mich hier am wichtigsten ist in dem Song. So, genau, lasse ich so stehen. Ja, ich werde chronologisch jetzt Stück für Stück die NF-Songs machen, und versuchen einfach alle Alben durchzugehen. Wenn ihr da Bock drauf habt, abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke. Es wird jeden Freitag jetzt ein NF-Video rauskommen. Und ich freue mich riesig auf die Reise mit euch, auf eure Gedanken, auf eure Kommentare, auf eure Anregungen. Und ja, dann hoffe ich, dass wir uns bald wiedersehen. Macht's gut.